So, komm. Nicht so sexy, wie das immer aussieht in diesen Videos, wenn die Leute das machen. Aua, jetzt sind wir noch nicht. What the hell, blockiert. Das ist das Fractal Define 7, der direkte Nachfolger vom Fractal Define R6. Das ist das Gehäuse, wenn man es gerne schlicht mag, wird man das Gehäuse lieben, weil viel schlichter wird es nicht als das Define 7. Wirklich, im Prinzip ist es ein schwarzer Kasten. Zack und weg, das Seitenpanel hat man bei Fractal bis jetzt noch nie so schnell weg gehabt. Jetzt unten nachher ein Filter, wie das immer der Fall ist bei Fractal. Und man kann das Frontpanel hier auftun für bessere Lüftung. Das sollte sich eigentlich alles Ganzes entfernen. Vielleicht ein bisschen eleganter, als ich das jetzt gemacht habe, wenn man auch Zugang hat hier zu den Lüftern. Standardmäßig sind die Fractal-Gehäuse immer mit dem Layout gesehen, dass wir hier das Storage-Layout, dass wir hier Drückhand vorne versetzt haben und hinten nachher 3,5 Zoll Laufwerk anbringen. Das ist jetzt auch neu, dass sie das nicht mehr machen standardmäßig, sondern dass es automatisch in diesem offenen Layout drin ist. Also eher ein bisschen Airflow fokussiert und vom Style her, dass man da etwas drin verbauen kann, das halt sexy aussieht und nicht einfach nur Speicherplatten. Dann würde ich doch sagen, fangen wir mal an, in diesem Gehäuse zu verbauen. Das ist das Asus Crosshair 8 Mainboard mit einem Ryzen 3900X drauf, sowie 16 GB RAM von Corsair. Und die Grafikkarte nehmen wir Nitro von Sapphire 5700 XT. Fractal liefert auch immer ein Zubehör mit, Anleitung natürlich, wie gäng. Ein alternatives Top-Panel gegenüber dem hier Zunigen, das für besseren Airflow ist, offen. Die Möglichkeit, eben, dass man vom Standard-Layout ins Layout kann wechseln für Speicher. Und hier diverse Schrauben und Kabelbinder, die wir jetzt brauchen, damit wir das Mainboard auch befestigen können. Ich werde jetzt für den Test hier im Video bei diesem Top-Panel hier bleiben, also beim Zunigen. Was mir jetzt gerade spontan auffällt, kann ich auch sagen, ist, dass sie hier oben nachher zwischen dem Mainboard und dem Top ist mehr oder weniger gleich viel Platz wie bei den vorherigen Gehäusen. Da hat sich nicht viel da hier. Und sonst habe ich den Eindruck, dass vorne nachher das Layout mehr oder weniger identisch ist wie der bisherige Define oder respektive Fractal Gehäuse allgemein im MIDI-Format. Das hat sich nicht wahnsinnig viel verändert. Bei Fractal, wie eigentlich auch bei den Define Gehäusen Standard, bietet auch die Möglichkeit, die Grafikkarte vertikal zu montieren. Das ist von Anfang an da. Man braucht einfach ein entsprechendes Riser-Kabel. Das ist nicht inbegriffen im Lieferumfang. Was man auch sagen kann, ist, das Frontpanel hier, das ich jetzt mitbekommen habe, ist ein sounddampend, das heisst, das ein bisschen Schall isolieren soll. So, dann hätten wir es jetzt gleich schon geschafft. Schon in Anführungs- und Schlusszeichen. Bevor ich hier weiter auf Abbruch arbeite, montieren wir noch das Netzteil. Das funktioniert auch genau gleich. Das ist eigentlich mittlerweile Standard bei den Gehäusen. Fractal hat das auch schon länger. Man nimmt hier die Halterung weg. Gebe ich die Schrauben hier, sind dicker nachher, die können gar nicht erst rausfallen. Immerhin, die kann man nicht verlieren. Und dann montieren wir die Halterung als Netzteil und können das nachher reinschieben. Hey, nochmal. Habe ich jetzt das Gewinde vermurkst oder ist das die Schraube? Sonst lassen wir die Schraube weg. Es ist ja nur für einen Moment. 3 Schrauben Länge. Das ist ja auch so ein Fakt. Wenn du zum Beispiel eine Wasserkühlung in diesem PC innen verbauen willst, ist es nicht unbedingt die beste Idee, das Netzteil mit dem Lüfter oben einzubauen. Weil sollte deine Wasserkühlung lecken und alles Wasser tropft ins Netzteil, ist das suboptimal, sage ich mal. Darum bei Wasserkühlung empfiehlt es sich, dass man es eher umdreht, das unten nachher hat und oben nachher dort, wo es nicht das Wasser voll eindringen kann. Ich habe schon mal erwähnt, dass ich Kabel hasse. Ich wirklich hasse. Man sollte alle Kabel aus dieser Welt verbannen. Das Top-Panel scheint sich sehr leicht wegzunehmen übrigens. Es ist jetzt einfach gerade abgekommen, als ich es gelüpft habe. Also, wenn ihr das Gehäuse dreht, wenn ihr am Arbeiten seid, nicht unbedingt an dem hier lüpfen. Holla! Also, je nachdem, was für Kabel ihr habt, wie das hier, weil es recht dick ist und es dann noch so zusätzliche Schutz hat gegen Ripples. Die sind ziemlich dick, hier, die Kabel, bis man sie durchgebracht hat. Das haben sie ein bisschen enger gemacht, tatsächlich etwas. Das fällt mir jetzt gerade auf, spontan, beim letzten Gehäuse.
ist sicher nicht schlimm, wenn man nicht so dicke Kabel hat wie das hier, also sprich selber gesleifte oder so, aber in diesem Fall ist es jetzt relativ eine enge Sache, das hier reinzubringen. Ja, wir haben effektiv all die Aussparungen, also all die Hunger, haben sie ein bisschen enger gemacht. Sieht natürlich einfach, das Gehäuse vorne im Innenraum sieht natürlich einfach ein bisschen stylischer aus, weil es weniger grosse Löcher drin hat. Aber eben mit Kabel hat man je nachdem dann ein Problem. Bei Fractal ist jetzt glaube ich, sowieso noch da, also man hat das Schlichte und dann will man auch noch möglichst wenig, das das unterbricht und darum vielleicht auch die Durchgänge hier ein bisschen dünner machen, als das vorher war. Unter dieser Gehäuserückwand hat es jetzt neu auch Einschübe für HDs, also 3,5 Zoll HDs für 2 Stück. Die sind jetzt da. Früher konnte man die einmal da hinten montieren. Davon ist jetzt Fractal abgekommen. Was ich immer kritisiert habe bei den Fractal-Gehäusen ist, dass ich das Gefühl habe, dass hinten nachher zu wenig Tiefe hast. Also zwischen dieser Rückwand hier und dem Seitenpanel. Ich habe jetzt nicht den Eindruck, dass das mehr ist als bei den bisherigen Gehäusen. Ich glaube, das ist gleich geblieben. Fractal liefert 3 Lüfter, 140er Lüfter dazu zum Define 7. 2 davon vorne und 1 hinten nachher für als Exhaust. Ein Klettverschluss. Also, so praktisch. Sie sind ja, schau jetzt schon wieder. Ei, Blödsinn das. Das ist auch ein Problem an diesen Kabeln hier, dass die einfach zu kurz sind. Das ist jetzt auch eher ist nicht unbedingt vom Gehäusehersteller das Problem, sondern das ist das Problem vom Netzteilehersteller, dass die jetzt fast ein zu kurzes Kabel mitliefern, wenn man bis da rauf muss. Und es ist ja nur die gehen. Es geht ja nicht jedes Kabel überall her. Schauen wir mal die Blende, ob die effektiv etwas bringt. Und vor allem, ob wir sie noch dran bringen mit dem ganzen Kabelglied hier. Zack, ich würde sagen. Ist es jetzt drin? Oh, jetzt. Sieht ein bisschen aufgeräumter aus, nicht wahnsinnig viel. Liegt auch noch daran, dass ich die hier noch ein bisschen besser verstecken können. Aber bietet auch jetzt auch genug Möglichkeiten. Es ist wirklich effektiv ein bisschen besser, als es vorher der Fall war bei den Fractal-Gehäusen. Mit all diesen Möglichkeiten, die man hier hat, die Kabel reinzuholen. Jetzt verbinden wir da vorne nachher noch den Rest. Dann haben wir es dann. Ja, das ist wieder das Kabel, das einfach fast zu kurz ist, um es da vorne einzustecken. Das ist das Front-USB-C-Kabel, das ich auch jetzt nochmal auftun muss. Und hier auftun, damit es ein bisschen mehr Platz hat. Das ist halt ein bisschen unsexy nachher, weil es natürlich alles auf Anfang. Das ist etwas, was häufig der Fall ist, die Frontanschlüsse. Vielleicht noch kurz nachher zu den Frontanschlüssen etwas sagen kann. Die Kabel für die Frontanschlüsse sind manchmal so kurz, dass man sie nicht ganz dort herbringt, wo sie her sollten. Das trifft jetzt vor allem letzte für den USB-C-Anschluss beim Frontpanel zu. Jetzt hier müssen wir auftun und den vormurksen, das Kabel, damit ich genug Platz habe, dass ich es auf dem Mainboard verbinden kann. Man hat Power-Button, Reset-Button, Kopfhörer-Jack, Mikrofon, eben der USB-Typ C, 2 USB-Typ 2.0 und 2.3.0 Anschlüsse. Also okay von den Möglichkeiten her. Konnektivität hat man ja auch hinten nachher noch über das Mainboard entsprechend. So, tun wir die Klappe noch mal drüber. Jetzt. Jetzt, genau. Ist jetzt nicht mal so schlecht. Jetzt sieht man auch nicht, dass das so schön unschön da raushängt. Eventuell könnte ich es sogar noch da unten durchziehen. Jetzt. Das probieren wir jetzt. Jetzt sind wir gleich noch ein bisschen ehrgeizig im Kabelmanagement. Ich habe schon erwähnt, dass ich Kabel hasse. Ja, jetzt ist es lang genug. Jetzt habe ich es hier. Oder je nachdem, wo das ist. Jetzt zum Beispiel bei meinem Mainboard. Die haben einen USB-Typ C-Anschluss hier unten. Dann geht das relativ gut verlängern. Aber wenn er wie hier oben ist, musst du einfach quer durch das ganze Gehäuse hinten nachher, bis du dort beim Anschluss bist. Tack. Schon. Zum Glück habe ich noch den Schutz drauf gelassen. Sonst hat es jetzt schon ein Necki gegeben. Ein Necki! Nicki Necki!
Wie sagt man das hier in Zürich? Nicht Necki, oder? Wie heisst das hier? Ein Hick. Fast vergessen habe ich, dass mir Fractal eben noch das Gaspanel mitgeliefert hat. Ich probiere jetzt, ob ich das hier dran bringe. Oder ob ich zu dumm bin dafür. Nein. Ha. Bestanden. Da gibt es noch ein bisschen Peel-Porn. Einfach, weil wir es können. Und das ist noch nicht fertig. Oh, schön ruhig. Oh, die Klappe geht auch noch auf. So, komm. PC der läuft jetzt. Ich würde jetzt 2 Stresstests machen, und zwar Heavy Load und Firmark. Bei Heavy Load würde ich auf den Prozessor auslasten und bei Firmark die Grafikkarte auf 2160p. Lasse die Tests während 20 Minuten laufen und überprüfe mit dem MSI Afterburner die Temperaturen. Ich habe vorhin schon kurz mit dem Dezibel-Messgerät gemessen, wie so die Lautstärke im Leerlauf ist vom PC. Da bin ich so etwa 30 cm vor dem Gehäuse auf der Seite wie 36 Dezibel gewesen, also recht leislich. Jetzt schauen wir mal, wenn natürlich die Prozessorlast und die Grafikkarte mehr ausgelastet sind, wie das nachher dann aussieht. Wenn wir hier schauen, die GPU ist jetzt, also die Grafikkarte ist bei 71 Grad und der Prozessor bei 88 Grad Celsius. Also relativ warm geworden. Als nächstes könnte ich noch kurz die Dezibel messen. Viel lauter als jetzt wird es nicht mehr werden. Ich kann dann auch wieder etwa auf 30 cm Distanz. Und da haben wir jetzt so 45 Dezibel von Lautstärke her. Also ist schon einiges lauter geworden als im Idle, wo ich so um die 36 hatte. So, der Test ist jetzt seit 10 Minuten am Laufen. Die Temperaturen sind noch mehr rauf. Ich habe jetzt die GPU 72 Grad und die CPU ist 90 Grad. Also es wird recht heiß. Man merkt es auch, die Luft, die rauskommt, bläst mich schön an. Es ist gefühlt nicht mehr so kalt in unserem Keller unter. Mal schauen, wie sich die letzten 10 Minuten noch entwickeln. Jetzt wären wir nach 20 Minuten, sind die Temperaturen vor CPU bei 91 Grad und vor GPU bei 72 Grad Celsius. CPU finde ich jetzt ist relativ hoch. Die GPU ist eigentlich ein guter Wert, so um die 70 Grad herum, wenn man bedenkt, dass sie jetzt in 20 Minuten auf 100% läuft. Kann natürlich damit zusammenliegen, dass wir oben nachher nicht offen haben, dass die CPU etwas heißer wird. Das werden dann noch weitere Tests zeigen, die ich mache. Vielleicht so im Großen und Ganzen zum Gehäuse kann man sagen, es ist auf jeden Fall ein typisches Fractal-Gehäuse, qualitativ top verarbeitet. Es verbessert den Vorgänger Define R6 an den entscheidenden Stellen. Es ist schlichtes Gehäuse, also man muss nicht extravagant erwarten. Was mir ganz am Schluss jetzt noch aufgefallen ist, sind die Füße. Die sind neu gegenüber dem Define R6. Und mir dünkt, sie sind ein bisschen höher oben als das Define R6. Das heisst, wenn man unten nachher Lüfter montiert, können die sicher genug Luft ansaugen und so für besseren Airflow im Gehäuse innen sorgen. Vom Bauen her eben, an der entscheidenden Stelle hat man es verbessert, weil da die Kipper zum Auftun von den Seitenpanels hinten nachher mit den Kabelführungen hat man auf jeden Fall auch optimiert. Im Großen und Ganzen haben mir gefällt das Gehäuse. Ich finde es recht cool. Liegt aber auch daran, dass ich gerne ein Fractal-Gehäuse habe. Ich würde es auf jeden Fall kaufen für den nächsten Bau von einem PC. Keine Ahnung, was ein Gräubschi ist. Ein Gräubschi ist das, was du beim Apfel drin hast, der Kern. Ein Bütschki! Also Bütschki, genau. Das ist ein komisches Wort. Was? Ein Gräubschi ist komisch. Und dass der irgendwie das hochdeutsche Wort für Neienkäfer verwendet, ist auch schräg. Das ist einfach ein Himmelgügeli. Ja, aber sorry. Aber sorry. Ein Himmelgügel. Ein Himmelgügeli. Es ist mega herzig, wenn man das so sagt. Mega lustig. Liebenswert. Ja. Absolut. Aber hast du mal einen Maikäfer getroffen? Es ist weder liebenswert noch herzig. Es ist terrible. Die sind wirklich herzig. Nein. Warte. Maikäfer, das sind doch die grossen Dinger, die immer so dich hineinfliegen. Nein, das sind... Oh, du meinst Marienkäfer? Ah, die sagen Marienkäfer, genau. Ja. Siehst, ich weiss es schon nicht einmal mehr. Das ist einfach ein Himmelgügeli.